Zum Umspannwerk. Bei der, da hammer. Kampflos geben. Bleiben Sie weg vom Kontrollraum und der Absperrung, sonst gibt es Ärger, klar? Wir nicht auf. Da gibt es Ärger, also Baby Battle, okay. Kontrollraum, wo ist der? Aha. Jetzt, wenn mir die Burschen sehen, oder die Damen, dann flippen die aus, oder? Aber dann flipp ich aus. Mehr als sonst. Kampflos geben wir nicht auf. Darauf kann sich die Legion. Komm, Sekunde. Oh Scheiße, die pennen do. Wobei, wenn ich leise bin, dann spannt des keiner. Oha. Aha. Hol's dir! Also, Buam, ihr seht es selber. Reine Notwehr. Alter, der hängt schon hinten. Im Kaffeeautomat drin. Und er stürzt in den Tode. Also Manu wollt es ja friedlich lösen. Aber sie wollten es ja so. Da Patronen. Bei der ein Knippeldrucker. Steht da. Also, das war's schon. Damit ist der Mister Haus zufrieden. Tut mir recht, ey. Aber die Herrschaften vor der Tür draußen, die waren jetzt auch nicht so zufrieden. Und jemand bes? Nein. Die Ballerei haben die gar nicht gehört. Das ist aber das Gebiet da hinten. Gibt da noch was, hä? Und Mister House, der war ja am Strip. Denn wir verhelfen den Maschinen zur Weltherrschaft. Denn ich glaub, die Maschinen sind eine kleinere Plage als die RNK und das andere Pack. Hallo, Mister House. Ich bin zurück. Und was sagst du? Wie steht's um mich? Wie Sie sehen, läuft alles in Vegas nach Plan. Ich habe meine C3I-Sendeanlage getestet. Alles in bester Ordnung. Und gerade noch rechtzeitig. Caesars Legion ist auf dem Vormarsch und hat einen Sammelpunkt östlich des Damms eingerichtet. Ihr Angriff könnte jeden Augenblick beginnen. Das ist also Ihr Ziel, sobald Sie bereit sind. Der Hoover-Staudamm. Der Hoover-Staudamm. Exakt. Sie werden problemlos auf Ihrer Seite in die Schlacht einsteigen können und die werden im Tumult nicht bemerken, was genau Sie vorhaben. Sie müssen in einem Kontrollraum auf halber Länge des Damms ein Überbrückungsmodul einsetzen, ähnlich dem, das Sie im Umspannwerk verwendet haben. Das Modul ermöglicht es Ihnen, den gesamten vom Damm erzeugten Strom zu kontrollieren. Sie erinnern sich, dass der Bunker im Fort relativ schwach beleuchtet war? Nun ja, wie das Lucky 38 braucht auch er hohe Spannung zum Hochfahren. Sie haben das neue Betriebssystem bereits auf die Securitrons geladen. Jetzt brauchen sie nur noch Strom, um kampffähig zu sein. Wir beide haben eine Menge erreicht. Eine letzte Aufgabe und unsere Arbeit ist beendet. Ich sehe Sie im Kontrollraum. Im Kontrollraum. Ja gut, legen mer los. Oder wenn noch nabba geh. Und do brennt's. Wie schaut's denn aus? Sie müssen in den Kontrollraum gelangen und den Überbrückungschip einsetzen. Also, Buam, alles oder nichts. Des is die letzte Mission. Oha. Und wieder Bleche wie auf dem Kriegspfad. So, do muss ich jetzt. Do umme, oh Gott. Der wird kämpfen nur Dummi. Centurio, geh weg do. Jetzt ja den Caller, strengt euch an. Wenn ihr do seid. Ein Scharfschützenkarabiner. Über 2000, das is ja. Da wird der Vater reich. Auf der Schlacht auf den Hoover-Staudamm. Ja, da drum, ha? Wieder ein falscher 50er. Ja, do drin. Ey, das is wieder Rambo. Der Rambo-Bot. Moment. Ja, der Legionär. Granaten. Moment, was heißt null? Was? Also Sniper übt drauf, okay? Was hockt dann? Und do drum, was haben se denn do? Gehört des zur Legion? Moment. Mit der Centurio. Aber den krieg ich doch nicht. Der Robo Gewirre. Oder Robo, dieser Depp. Scheiße. Ich bin gleich dot, gell? Mit dem Kugelhagel. Wer schießt denn da so? Ja, das war der Typ mit dem Superhammer. Und Ranger, bist du ein Rambo? Vieri do. Ab an die Front. Und, möchtst du eine? Wahrscheinlich, oder? Ne, möcht er nit. Kein Zugang. Sondern der Zugang ist da irgendwo. Zum Büro. Was gibt da rum? Ein Scheißer, Schieß, hab ich schon kaputt geschissen. Kuckuck, Freunde. Und ich komm zum Rächen. Wer is denn do? Haben sie en Endlager, schön. Hering-Karla, soll mir recht sei. Halt, stopp! Es darf niemand in den Kontrollraum. Ja gut, du nicht recht. Was is denn das für einer? RNK Sturmsoldat. Mit einem riesen Ballermann, schön. Den kann ich gar nicht tragen. Ja, wenn ich da nicht rein darf, dann machen wir das mit Waffengewalt. Warte mal. Und dann nehmen wir jetzt Brandgeschosse, Plasma. Und Kumpel, wie schaut's aus? Vertragst du Plasma? Ja, aber nix. Alter. Alles so weggeprügelt. Eine Power-Rüstung. Aber schwer. Und bumm, ich bin erinnert. Hätt ich nicht gedacht, gell? Und dann Knipsi, wo Knipsi rum? Da Knipsi rum. Ich wusste, dass Sie es schaffen Aber selbstverständlich. Würden. Einfallsreich wie immer. Das Überbrückungsmodul funktioniert planmäßig. Ich leite gerade den Strom zum Securitron-Raum im Fort um. Sie müssen lediglich zum östlichen Kraftwerk gehen und den Schalter manuell aktivieren. Wenn Sie wieder an der Oberfläche sind, werden Sie sehen, dass meine Securitron-Armee die Erwartungen der Legion ein wenig übersteigt. Oh, und bevor Sie gehen, nehmen Sie den Ausdruck dieser Konsole dort mit. Das sind die Formalien für die bedingungslose Kapitulation der RNK. Ich wollte Ihnen die Ehre überlassen, sie dem befehlshabenden RNK-Offizier zu überreichen, nachdem die Legion besiegt wurde. Wohl bekomm's. Wohl bekomm's. Okay, Mona, seid ihr bereit? Die Rebellion der Maschinen. Da kommt dir fast vor wie bei Terminator, gell? Wenn der Skynet die Macht ergreift. Vier Feinde. Oh, warte mal. Und dann möcht ich da hinten aussehen. Ist der ernst? Muss es sein. Also, Eren, Kolla. Los geht's. Da kannst flüchten gehn, wenn du magst. Aber ich glaub, ich mag nicht. Hey Kumpel, stehst du auf Plasma? Vorbei. Wo treibt der da schie? Hat er en Schuss ins Bein oder was? Und sie wurden rabiat. Wie die war. Also, sag dir eins, Plasma fetzt. Sein Hundefleisch, das kann er selber fressen. Wenn er mag. Und, da haben sie en Kinoraum schie. Der war der Brotzeitraum, haben die en guten Schnaps? Sarsaparilla. Sauf ich doch nicht. Haben wir dann so Rumpelkammer? Und der führt mich da einer? Is das ernst? Tut nur nicht. Is da irgendwas? Schaut bei mir nix aus. Also Mister House, ich steh ein bissel auf dem Schlauch. Bumskammerl. Ja, der wollt jetzt das örtliche Kraftwerk aktivieren. Aber der hat doch mir nicht erzählt, dass das das örtliche Kraftwerk is. Das war ein schlechter Scherz, oder? Da hat der Zumacher. Also, sag mal, wir sind da am falschen Dampfer. Oder geht er wieder irgendwo auf? Dass es über mir is. Bei der Rumpelkammer.